Die Urheimat unserer Setter und Pointer ist Spanien. Sie stammen dort von den weißbunten Hühnerhunden ab, die ca. 1713 nach England kamen. Die älteste Rasse ist der Red and White Setter mit seinen roten Flecken im weißen Fell, der erst in letzter Zeit wieder vermehrt gezüchtet wird und seine Liebhaber findet. In der weiteren Entwicklung unserer Setter wurden sie nach dem Land benannt, in welchem sie gezüchtet wurden. Er ist stark und kraftvoll, sehr ausgewogen und gut proportioniert, ohne jedes Zeichen von Schwerfälligkeit. Nicht zu verwechseln mit seinem engen Verwandten, dem Irish Setter. Die Widerristhöhe beträgt bei Rüden 62 bis 66 cm und bei Hündinnen 57 bis 61 cm. Sein Temperament zeigt er vor allem bei den täglichen ausgiebigen Spaziergängen. Um ihm diesen Freilauf gewähren zu können, braucht er eine dementsprechende Erziehung. In der Regel sind Pointer und Setter durch Konsequenz gut zu erziehen und auch mit anderen Tieren sehr verträglich. Tägliches Kämmen und Bürsten sind erforderlich, besonders nach dem Spaziergang, damit das Haar nicht verfilzt. Der Irish Red and White Setter ist leidenschaftlich und intelligent. Er zeigt nach außen eine liebenswürdige, freundliche Grundhaltung, hinter der sich Entschlossenheit, Mut und Energie verbergen.